Cecil ist mein Freund. Ja und Cecil... Cecil ist ne Raupe. Ne kleine eigensinnige Raupe. Und der Hauptdarsteller im Mini Shanty Musical von Iso Hackist. Iso Hackist, das bin ich. Und Mini Shanty Musical, weil man dafür nicht viel braucht. Eine Ukulele, ein Kontrabass, ein bisschen Sperrmüll, eine Fahne und schon kann es losgehen mit den Shantys. Oh hey, oh hey, weit fahren wir zu sehen, denn vielleicht ist unsere See schon morgen nicht mehr da. Shantys, das sind nämlich Seemannslieder. Und von denen gibt es bei Cecil eine ganze Menge. Er klappt mit dir Pferde und erobert die Welt. Und feierst du Feier damit. Das ist Cecil. Alle zum Mitsingen und Mitgehen. Schließlich ist das ein richtig turbulentes Seemannsmärchen. Ne Party, ne Party, wir feiern ne Party. Ne Party, ne Party, oh ja, ne Party. Cecil hat voll Bock auf Eisbergsalat. Und Abenteuer. Deshalb entern wir den Heringskuder von Captain Penry. Und machen uns damit auf die Suche nach der legendären Insel der Trögentiere. Klar ist dabei alles voll mit Piraten. Wer hat ein schwarzes Siegel am Start? Piraten. Und Eisbergen. Eisberge. Und Seeungeheuern. Nasen Hans August. Und Walen. Na, schönes Feuerlein, so allein. Und wo kannst du dieses fette Seeabenteuer sehen? Bei euch an der Schule. Wir bringen alles mit, was wir brauchen. Und dann volle Krach voraus. Insel der Tröntiere, wir kommen. Er sitzt auf dem Blatt. Da frisst er sich satt. Das ist sehr Sinn.